Sehr geehrte Damen und Herren, liebe Freunde des Lebens, an so einem solchen Tag wie heute nimmt man normalerweise einen Klagepsalm. Derer gibt es ja viele. Wir hören aber gleich gesungen den 29. Psalm und so habe ich gedacht, dass wir heute diesen nehmen. In einer deutschen Übersetzung von Martin Buber. Es ist aber kein Klagepsalm, sondern ein Lobpsalm, der die Ehre Gottes besingt. Und so habe ich mich gefragt, passt der heute? Für die Gläubigen ist Gott der Allmächtige, der Eine. Ihm allein gebührt diese Ehre. Und die Ansprüche der Allmacht, Ideologien der Alleinherrschaft, die führen immer in Vernichtung und Diktatur. Wenn man Gott die Ehre gibt, dann weiß man auch, wie man auf der Welt mit den Menschen zu leben hat. Vielleicht hören wir auf diesem Hintergrund in den 1700-Jahrfeiern dieses Jahres auch das Schöne heraus, die Fülle, das, was an jüdischem Leben auch gesehen werden will. Ein Hafenlied Davids. Zollt ihm Ehre und Macht. Zollt ihm seines Namens Ehre, werft euch ihm allein im Erglänzen der Heiligung hin. Sein Schall ist über den Wassern. Der Gott der Ehre hat gedonnert, er über den vielen Wassern. Sein Schall ist in der Kraft, sein Schall ist in dem Glanz. Sein Schall bricht Zedern entzwei, zerbrochen hat er die Libanon-Zedern. Wie ein Kalb lässt er sie hüpfen, Libanon und Sion wie ein Wiesentjunges. Sein Schall haut Feuerlohen aus. Sein Schall macht Wüste sich winden. Sie schwinden eher die Wüste von Kadesch. Sein Schall macht die Hindinnen kreisend sich winden und er schält die Wälder ab. Und in seiner Halle spricht alles Ehre. Er thronte schon über der Flut, als König thront er in Weltzeit. Er wird Wehr seinem Volke geben. Er wird sein Volk segnen mit Frieden. Ich möchte das, was Frau Hofacker zu dem Psalm gesagt hat, noch ergänzen. Ich habe die Melodie, nach der ich es gleich singen werde, in Jerusalem in der Maayanot-Synagoge kennengelernt. Der Psalm gehört zur sogenannten Kabbalat Shabbat, zum Empfang des Sabbat am Freitagabend. Und die Juden in der Gemeinde, wo ich war, singen nicht nur den Text, zwischendrin singen sie Lai, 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 Lai und tanzen vor lauter Freude, dass der Sabbat begonnen hat und sie einen Tag nicht arbeiten müssen. Vielleicht können Sie sich ein bisschen vorstellen, die ganze Synagoge tanzt. Mizmor le David, havol Adonai bnei lim, havol Adonai kavod va'oz, havol Adonai et kavod shemo. Ishtachavu l'Adonai behatrat kadesh, kol Adonai al hamayim, al hakavot hirim. Adonai al maim rabim, kol Adonai
Kol Adonai shover arazim, vayeshaber Adonai et arzei halvanon, vayakidim bavandrel levanon, vesirion kemo. Kol Adonai ha-ava, kol Adonai ha-flahavat esh, kol Adonai yachim et ba, yachil Adonai mit ba kadesh, kol Adonai yecholal alalot, v'yachesof yarot ufeichalo kulo omer kavod Adonai lama obol yoshef v'yashaf Adonai melech leolam Adonai os leamo yiten Adonai yevarech et amo v'shalom. Amen.